Liebe Sandra, darf ich dein neuer Freund sein, dich liebhaben und knuddeln. Du kannst sogar mit mir Pferde stehlen. Ich nehme dich jetzt ganz lieb in den Arm. Gute Freunde, hier kann niemand trennen. Gute Freunde sind nie allein. Weil sie eines im Leben können. Für dein Ander da zu sein.